Hallo, alle miteinander. Na, sitzt ihr bequem? Na, dann kann es ja losgehen. Goldtöchterchen. Eines Morgens, da steigt Goldtöchterchen aus dem Bett. Nun war es ein wunderherrlicher Sommermorgen und wie es so rausschaut, denkt es, vielleicht regnet's morgen. Dann ist's besser, du gehst heute spazieren. Wie es so denkt, da geht's auch schon los. Nur mit dem Nachthemdchen bekleidet, läuft auf die Wiese und von der Wiese bis an den Haselbusch. Nacktfrosch im Hemde, was willst du in der Fremde, sagt er. Hast kein Schuh und hast kein Hos. Wirst du noch den Strumpf verlieren, musst du dir ein Bein erfrieren. Geh doch wieder heime, mach dich auf die Beine. Aber es hört nicht, sondern läuft an den Teich. Da steht die Ente mit ihren Kindern. Habt ihr keine Brücke, über die ich gehen kann? Fragt Goldtöchterchen. Nack, nack, nein, sagt die Ente. Eine Brücke haben wir nicht. Wenn du aber über den Teich willst, will ich dich gern hinüberfahren. Darauf geht die Ente ins Wasser, bricht ein großes Wasserrosenblatt ab, setzt Goldtöchterchen darauf, nimmt den langen Stängel in den Schnabel und fährt Goldtöchterchen hinüber. Und die kleinen Entchen schwimmen munter nebenher. Schönen Dank, Ente, sagt Goldtöchterchen. Nicht lange, so sieht es einen Storch. Guten Morgen, Storch. Was isst du denn, was so grünscheckig aussieht und dabei quakt? Zappelsalat, antwortet der Storch. Zappelsalat, Goldtöchterchen. Gib mir auch was, ich bin hungrig. Zappelsalat ist nichts für dich, sagt der Storch, geht an den Bach, taucht mit seinem langen Schnabel tief unter und holt einen goldenen Becher mit Milch heraus. Goldtöchterchen lässt sich's nicht zweimal sagen und trinkt. Nicht lange, so kommt ein kleiner blauer Schmetterling geflogen. Kleines Blaues, sagt Goldtöchterchen, wollen wir uns ein wenig haschen? Und so haschen sie sich lustig auf der Wiese herum, bis es Abend wird. Wie Goldtöchterchen sieht, dass alles schläft, da legt es sich auf die Wiese und schläft. Als es aber ganz dunkel geworden ist, kommt die Wiesenfee. Sie hebt Goldtöchterchen auf, fliegt über den See, über die Wiese, vorbei an dem Haselstrauch, bis zu dem kleinen Haus, wo das Licht immer noch brennt. Da sucht die Mutter nach dem Goldtöchterchen und wie sie unter die Treppe leuchtet, liegt da das Kind und schläft und lächelt. Wer weiß, vielleicht träumt es ja von seinem Ausflug als Nacktfrosch im Hemdchen. Träumt schön. Du auch. Thank you.